Guten Morgen. Ich freue mich, Caroline Scharf-Striebig heute in meiner Gesprächsrunde für die Art Cologne Talks zu haben. Caroline Scharf-Striebig ist sozusagen eine Vertreterin des Sammelns in zweiter Generation. Sie hat die Familiensammlung von Udo Scharf zu ihrer Sache gemacht und noch gemeinsam mit ihrem Vater, der im letzten Jahr gestorben ist, die Idee weiterentwickelt. Ein Stichwort ist sicherlich das offene Depot, aber ich denke, Caroline kann am besten selbst erzählen, was sie treibt und wie sie die Sammlung jetzt in die Zukunft führen will. Ja, guten Morgen. Das stimmt, das offene Depot ist, glaube ich, etwas, was sehr charakteristisch für unsere Sammlung ist. Und ich habe ja die Sammlung 2004, die Leitung übernommen. Die Sammlung gehört heute meiner Mutter, meiner Schwester und mir. Und 2004 waren meine Eltern der Meinung, dass einer irgendwo sich um die Sammlung verantwortlich kümmern muss und haben mich dann gebeten, das zu übernehmen. Ich habe dann zuerst mal ein Archiv aufgebaut, das im Computer abgelegt ist. Ich habe Inventur gemacht, ich habe nach unserem Lager geguckt, dass alles in Ordnung ist, habe eine Lagerteilung, eine Standortteilung gemacht. Und dabei ist mir aufgefallen, dass wir unheimlich viele Leihgaben hatten. Und dann bin ich so rumgereist und habe geguckt, wo sind eigentlich die Leihgaben in den Museen und habe festgestellt, dass fast alles im Depot war. Und dann haben meine Eltern und ich uns hingesetzt und haben uns überlegt, funktioniert das noch in der heutigen Zeit? Ist das in Ordnung, dass Sachen, die uns gehören, also Werke, die uns gehören, in einem Museum gelagert werden und dort Kosten verursachen, in einer Zeit, wo die Museen einfach keine Budgets für noch mehr Lagerfläche haben. Und dann haben wir uns mit diesem Modell nicht mehr wohlgefühlt und so ist das offene Depot entstanden. Das heißt, ausgewählte Museen können auf unseren Bestand zugreifen und sind völlig frei. Die können also sagen, wir wollen die Arbeit für einen Tag, 4 Wochen, 3 Jahre, 10 Jahre. Sie sind ganz frei in allem, was sie entscheiden wollen. Es gibt nur eine Bedingung, dass die Arbeiten gezeigt werden, also dass sie im Museum hängen. Und wenn sie nicht mehr im Museum hängen, dann kommen sie zu uns zurück. Und ich habe genug Lagerfläche für alle Kunst, die zu unserer Sammlung gehört. Du sitzt gerade vor einem sehr schönen Bild von Tommy Arnolds, ich übrigens auch. Die Begeisterung für seine Bilder verbindet uns offenbar hier auch visuell. Du lebst ja mit deinem Mann zusammen heute in Bonn. Die Sammlung von deinem Vater, deiner Familie ist eigentlich in Stuttgart. Das heißt, du bist aber auch der Kunst im Rheinland verpflichtet, engagierst dich sehr unter anderem im Kunstmuseum Bonn. Aber ein Schwerpunkt eurer Sammlungstätigkeit war immer auch die amerikanische Kunst. Wie hältst du das mit dem mit der Connection jenseits des Atlantik und der Kunstszene dort und gleichzeitig hier verwurzelt zu sein? Also was ich noch kurz zu dem Bild von Tommy Arnold sagen wollte, das ist übrigens eine Entdeckung von der Art Cologne. Das ist immer gut, dahin zu gehen, kann man gut neue Künstler, junge Künstler entdecken. Genau. Meine Eltern haben ja eigentlich die ganz klassische 80er, 90er Jahre Sammlung, die diesen westlichen Blick hat, konzentriert auf Europa und Amerika. Das kam daher, weil mein Vater in jungen Jahren in Amerika gelebt hat und von daher immer eine Verbindung zu dem Land gespürt hat. Durch Zufall habe ich auch dort gelebt und studiert und bin genauso diesem Land verbunden. Und so ist das immer ein leichtes gewesen, weil ich viel in Amerika Urlaub gemacht habe und später gereist bin, das auch fortzuführen. Was mir da sehr hilft, ist eigentlich meine Tätigkeit in der Tate. Ich bin dort in der Ankaufskommission für amerikanische Kunst, vor allen Dingen nordamerikanische Kunst tätig und das ist natürlich toll, weil wir dort ganz viel Input kriegen von Künstlern, die uns Tipps geben. Geht mal in die Ateliers, guckt euch mal jenes an. Und dadurch kann ich das eigentlich sehr gut weiterentwickeln. Wobei ich jetzt ja meine eigene Sammlung schon auch auf diese Pfeiler, die meine Eltern gelegt haben, aufbaue, aber weiterentwickle und gewisse Sachen anders machen will. Also
Bei mir gibt es sehr viel mehr Künstlerinnen, die gibt es bei meinen Eltern. Ich glaube, von der ganzen Sammlung gibt es nur 3 Künstlerinnen. Und bei mir ist die Mehrheit eigentlich auch Frauen. Und bei mir gibt es inzwischen auch andere Länder, weil ich finde, man kann heute einen Künstler nicht mehr so pinpointen auf ein Land. Die sind oft in China geboren, haben in Amerika studiert und leben gerade in Berlin. Also wo ordne ich die dann ein? Das geografische Merkmal habe ich bei mir aufgehoben. Mhm. Du hast ja auch ganz klar, wie man jetzt gerade auch wunderbar sehen kann, eine Vorliebe für die Abstraktion, die abstrakte Malerei eben auch als eine Kunst, die sozusagen ohne Sprache auskommt und per se international ist. Gleichzeitig hast du aber auch das Unmögliche versucht und hast ein Buch herausgegeben, in der sich prominente Menschen des Kunstbetriebs mit dir über ein jeweils ausgewähltes abstraktes Werk unterhalten. Das hat mir wirklich immer sehr imponiert als schöne Buchidee und wie sowas überhaupt möglich ist. War das schwierig, dafür Leute zu gewinnen, das mitzumachen? Also das war eigentlich total leicht und ich glaube, ich habe dieses Projekt, also ich bin ja Herausgeberin von dem Buch, deswegen gemacht, weil ich selber gerne lernen wollte von diesen Leuten, die so toll über abstrakte Kunst reden können. Und das ist ja eine Begabung, das in Worte zu fassen, was das Auge sieht. Und das hat denen auch allen Spaß gemacht. Also ich glaube, die Hälfte der Leute kannte ich, mit denen ich gesprochen habe, die andere Hälfte nicht. Aber es war ein leichter Prozess. Es war gut, einen Termin zu finden. Es waren immer interessante, teilweise stundenlange, manchmal auch tagelange Gespräche. Und das war wirklich bereichernd. Was ich eben fast vergessen hätte, als ich die Verbindung Stuttgart-Rheinland aufgemacht habe. Du bist ja auch sehr viel in Berlin unterwegs und so wie du überhaupt an sehr vielen Kunstveranstaltungen, Eröffnungen, Messen umtriebigerweise unterwegs bist und dich informiert. Wie erfährst du die Situation in Berlin gerade oder um nochmal das traditionelle Konkurrenzverhältnis zwischen Köln und Berlin aufzumachen? Wo bist du lieber? Also ich mag beide Städte sehr gern. Und ich finde, ich mag gar nicht diese Konkurrenz, weil ich finde, wir haben gute Kunst und wo immer sich eine Plattform bildet, die das auch darstellen kann, sollten wir das unterstützen. Und wir sollten nicht immer sagen, das eine ist besser als das andere. Wir sind für ein kleines Land, Deutschland ist ja ein kleines Land, haben wir eine wirklich hohe Dichte an hervorragenden Künstlern. Und das kommt meiner Meinung nach so ein bisschen wie beim Fußball durch die Breitenförderung. Wir haben tolle Unis, wir haben ganz tolle Kunstvereine, wo gerade junge Talente ausgestellt werden. Wir haben die Messen, wir haben das Gallery Weekend. Also ich finde das schön, wenn wir gemeinsam stark sind. Das heißt, du bist auch eine Networkerin par excellence und eine deiner Fühler hast du jetzt auch wieder zurück nach Stuttgart ausgestreckt in die Staatsgalerie, die dann im neuen Jahr ab Februar auch nochmal Teile deiner Sammlung, also die es ja unabhängig von der Familiensammlung auch gibt, wie du eben gesagt hast, präsentieren wird. Vielleicht magst du uns noch ein bisschen was über dieses Ausstellungsprojekt erzählen. Ja, die Kuratorin ist die Alexandra Nappo und die zeigt die Sammlungspräsentation Gegenwart der Staatsgalerie im Dialog mit den Arbeiten aus meiner Sammlung. Und das alles hat sie unter einem Thema zusammengefasst, das heißt angespannte Zustände. Und das ist ein natürlich aktuelles Thema. Es war für mich total spannend zu sehen, wie viele Arbeiten ich habe, die zu diesem Thema passen, weil ich ja nicht nach Themen sammle, sondern mehr nach Puzzlesteinen, nach Strängen, die bei mir in die Sammlung passen. Es ist aber so, dass ich auch meine Liebe zu Skulptur entdeckt habe. Die kam eigentlich sehr spät, weil bei mir im Elternhaus war eigentlich so ab der 80er, 90er Jahre waren immer die Bilder so das Maß aller Dinge.
aber Skulpturen und Objekte haben auch eine ganz besondere Qualität, weil man so viele Blickpunkte hat und weil man selber als Mensch noch mal ganz anders mit diesen Arbeiten in Verbindung tritt. Und diese Objekte, die ich jetzt in den letzten 2, 3 Jahren gekauft habe, die spiegeln doch sehr stark die Gefühle und die Ängste unserer Zeit wider. Und das wird, glaube ich, eine spannende Ausstellung zu sehen, wie das im Dialog tritt mit Arbeiten, die in den 80er, in den 90er, teilweise auch in den 2000er Jahren von der Staatsgalerie gesammelt wurden. Angespannte Zustände, das ist natürlich ein vielsagender Titel. Dann hoffen wir doch sehr, dass in den nächsten Monaten sich die angespannten Zustände wieder etwas auflösen und dass wir uns dann auf der Art Cologne treffen können und unsere Gespräche dort fortsetzen können. Denn du bist ja erklärtermaßen ein echter Fan der Art Cologne, worüber wir uns sehr freuen. Ja, auf jeden Fall. Wir werden das schaffen, alles. Wunderbar. Caroline, vielen herzlichen Dank und ja, dann bis bald, würde ich sagen. Ja, vielen Dank. Bis dann. Tschüss.